Hallo Leute und willkommen zu einem neuen Video. Diesmal ist der Pedestrian an der Reihe. Das ist ein Rätselspiel. Ich weiß auch nicht. Okay, mal schauen, was uns da erwartet. Okay, das ist irgendwie eine Erklärung, oder? Cool. Wir sind auf einer Tafel. Jetzt da raus. Ah, das ist lustig. Das ist fröhlich. Da bin ich. Hallo. F. Was macht F? Ah, da muss ich die Sachen verbinden. Und wieder F drücken. Okay, und was ist das da? Da kann ich gar nicht machen. Okay, dann gehen wir mal da durch. Das ist ein sehr spezielles Gameplay. Dann was muss ich da drücken? Ich spiele nicht mit Controller. Muss ich da springen oder was muss ich da machen? Okay. Ich weiß jetzt nicht, wie lange das Video wird, vielleicht nicht so lang. Weil ich tue das einfach nur mal anspielen und je nachdem, vielleicht gibt es irgendwann einen zweiten Part, vielleicht auch nicht. Und mal schauen, die Türe. Können wir eigentlich mit der da verbinden? Gott, wieso geht das nicht? Das Putzle, muss ich mit dem etwas machen? Okay, wieso kann ich das nicht verbinden? Das geht hier eben auch nicht. Das geht auch nicht. Ah, oh mein Gott. Okay, warte schnell. Ich kann das nehmen und irgendwie da auch nicht. Oh, cool. Gehen wir so durch und dann da runter. So. Okay, es wird immer komplexer. Jetzt sind wir da. Geht's da durch und dann da unten. Und weiter geht's. Wuhu! Okay, das ist jetzt eigentlich einfach. Das ist es so. So und so. Vor allem, es ist voll fröhlich, das Spiel. Das hätte ich jetzt gar nicht gedacht. Also, das da ist das Letzte. Dann machen wir das so. Wenn wir das da verbinden, die Türen auch. Dann können wir da die Leiter oben und durch die Türen durch. So, dli. Dann. Also da ist jetzt wahrscheinlich ein WC dahinter. Mal schauen. Okay, und was haben wir da? Muss ich da irgendetwas machen? Ah, das sind Plattformen. Ja, so, okay. Ist ja gut, dass sie das so langsam aufbaut. Da ist ein Schlüssel. Wie nehme ich den? Wie nehme ich den Schlüssel? Ah, oh mein Gott, da unten steht sie mit E. Mit E nimmt man Sachen auf. Okay, dann brauche ich das da wieder. Ah, wo? Da ist der Eingang. Dann nehme ich mal an, das muss so sein. Dann das wahrscheinlich so. Tack, tack, tack. Durch Plattformen kann man einfach durch, aber es muss ich da drücken. Soll ich vorher schon? Ah, okay. Nein, Moment, ich brauche zuerst den Schlüssel. Ah, der Schlüssel ist da, dann machen wir das anders. Dann ist nicht alles in Dingse. Da holen den Schlüssel. Dann machen wir das so. In die Türe, dann da an. Dann das. Also, gut. Mal schauen. Gehen wir da runter. Holen den Schlüssel. Könnt da rauf durch die Türe. Macht die auf. Ja, perfekt. Tada, und schon haben wir's. Oh, das ist cool. Aber wahrscheinlich kann man das mit E resetten. Okay, da brauche ich einen Schlüssel, aber da komme ich nicht an. Dann machen wir das ganz einfach so. Türe. Moment, ich komme da wahrscheinlich nicht rauf. Okay, machen wir es so. Ja, was geht gar nicht. So, dann so. Kann ich das kreuzen? Ja, das kann ich. Okay, mal schauen. Up. Okay, das ist ja speziell. Okay, wie haben wir es jetzt gemacht? Da so. Bin da oben. Dann haben wir da den Schlüssel. Perfekt. Und dann können wir da weiter. Dann nehmen wir da ein bisschen Parkour. In dem bin ich auch nicht so gut meistens. Kann man Wandsprünge machen? Nein, kann man nicht. Okay. So. Dann hat so einen Schalter. Was macht der? Tut der die Plattform einfach aktivieren? Ja, da muss ich. Ja, die bleibt aktiviert. Das ist gut. So. Dann, was ist das da? Das ist einfach nur zum einmal aktivieren. Hä? Das da auch. Okay, nein, das tut das aktivieren. Kommt es wieder rauf? Nein, okay. Ah, okay, die Hebel machen, dass immer aktiviert bleibt. Und da die anderen Dinger machen, dass es nur einmal aktiviert wird. Ein Stapler! Hallo! Okay, dann machen wir das wieder. Das ist der da und das ist das. Okay, dann machen wir es mal so. Geht das? Ups, nicht das. Ich drücke immer das Falsche. Nein, das geht nicht, okay. Aber das geht, machen wir es schnell so. Gehen wir da runter, dann den da aktivieren. Da wieder rauf. Okay, nein, das stimmt nicht. So, dann wir den wieder deaktivieren. Und der da, was macht der? Der aktiviert sich so, dass der einfach von da oben geht. Gut. Und dann. Ja, wie mache ich das? So. Ah, ja, okay. Wenn wir das aktivieren, dann können wir das ändern. Das kommt so an. So und so. Macht man das einfach so. Vielleicht von Anfang an ein bisschen einfacher. Ah, die falsche Taste. So, oder? Nein, Quatsch. Ich muss zuerst den da machen. So. Dann komme ich locker da durch. Tada! So, der und schon haben wir's. Wir sind da irgendwie in einem Lager. Okay, was muss ich da machen? Ist das ein Lift? Okay, was ist denn das da? Oh, okay, es ist nicht gut, wenn man da durchgeht. Haben wir das Hindernis. Gut, dann das tut wahrscheinlich den Lift aktivieren. Genau. Da muss man wahrscheinlich schnell sein, oder? Ah, nein. Stimmt. Ich kann einfach so durch. Okay, das ist relativ komplex. Wo bin ich? Da bin ich. Also, wo muss ich an? Das da. Kommen wir da mit dem Lift rauf. Dann nehmen wir das so. Nehmen wir die Stege. Dann so. Dann die Stege. Mal schauen, ob das klappt. So, ist der Lift aktiviert? Ja, der ist aktiviert. Perfekt. Der da auch. Ja, der ist aktiviert. Dann gehen wir da rein. So. So, eigentlich im Nachhinein sind die Lösungen voll einfach. Aber man kommt nicht von Anfang an drauf. Vor allem, wenn man so gescheit ist wie ich. Nämlich überhaupt nicht. Okay, wo müssen wir an? Da. Das heisst, wir brauchen wahrscheinlich so Stege. Ich bin eine Leiter. Dann den Schlüssel. Machen wir so. Und irgendwie so mal schauen. Und das müssen wir auch noch. Okay, jetzt wird es mit dem Platz ein bisschen schwierig. Das tun wir mal da an. Also mal schauen. So. Nein, warte, ich brauche den Schlüssel. Okay, zuerst der Schlüssel. Geht das? Ja, das geht, aber es geht die Leiter aus irgendeinem Grund nicht mehr. So, jetzt da. Und dann nehmen wir das da an. Also mal schauen, ob es funktioniert, was ich da gemacht habe. Holen wir den Schlüssel, dann gehen wir da durch, gehen da runter, sehen wir, dass da ist. Gehen wir da durch, dann da aktivieren, haben den Schlüssel. Ja, perfekt. Das war die Lösung. Yay! Yay! Okay, was haben wir da Schönes? Kann ich mit diesen Schrauben etwas machen? Oder wieso ist das gerade da gewesen? Ah, das ist cool. Okay. Haben wir da eine Batterie, wo tun wir die an? Ah, lol, okay. Und das kommt irgendwie da rein. Einfach in irgendeins, in ein beliebiges? Oder gibt's da irgendwann eine Reihenfolge? Also wir sind aus dem Lager draussen, das ist schon mal gut. So, dann haben wir. Oh, das ist cool. Wie habe ich das jetzt gemacht? Okay. Oh mein Gott, ich habe gerade einen Lift aktiviert. Wie cool ist das denn? Was ist das für ein tolles Gameplay? Das ist echt cool. Geht die Tür da auf? Die da auch? Oh mein Gott, wie lässig. So, was haben wir da Schönes? Kann ich mit dem Laser deaktivieren? Ja, fast. Okay. Uppala, okay, das Trampolin. Nice. Gut, dann nehmen wir dann nochmal. Wo bin ich? Da. Okay. Also, wo muss ich hin? Da muss ich hin. Dann da Türen, dann das da. Und so. Kann man dann nämlich wieder retour den laufen, den da holen. Aber dann ist das halt das Problem. Moment, dann macht man das so. Und so. Geht das? Ja, das. Okay, das sollte gehen. So, Deli. Dann der Mr. Block. Vielleicht nicht so, am besten so. Dann wieder retour, dann gehen wir da rauf. So, holen uns da den Block, der da unten ist. Dann kommen wir nämlich da wieder raus. Dann gehen wir da runter. Nehmen wir den wieder mit. So, dann den da runter. So. Dann sollten wir da oben ankommen, genau. Dann so, und dann haben wir ihn. Tada! Und ich has. Yay! Das war jetzt ein bisschen komplex gewesen. Was haben wir da schön? Was ist das da? Ist das. Was macht das? Ah, das muss ich mitnehmen. Ah. Es wird immer kompliziert. Ich komme mit Strom überhaupt nicht raus. Dann, was macht denn das? Da die Pfeil, was bedeutet das? Ah, ich kann das Item nicht mitnehmen. So. Okay, nein, das ist nicht die Lösung. Was ist da? Okay. Kann ich nicht durch. Was muss ich denn da machen? Hey, wie mache ich das? Ich sitze gerade so auf dem Schlauch. Das aktivieren, aber das bringt mir ja dann da nichts. Da kannst du ja nicht durchlaufen. Oh mein Gott. Ich bin ja komplett dumm. Da kannst du ja runter. Aber woher soll ich wissen, dass man das kann schieben? Das kann man schieben. Oh mein Gott, ich bin ja richtig dumm. Oh no, woher weiß der das? Okay, das ist einfach simpel. Oh mein Gott. Ah, wie lange geht das noch? Okay, ich glaube, dann höre ich da einmal auf. Es ist ein sehr interessantes Spiel mit sehr interessantem Gameplay und Mechaniken auch. Da unten ist ein Äpfel. Okay, dann hören wir da, wie gesagt, mal auf. Und dann sehen wir uns wieder im nächsten Video, was auch immer ich dann mache. Und bis dann. Ciao, ciao.